Auf der Webseite des Labels ist bis Montag noch ein kleiner farbiger Bub in einem grünen Kapuzenpulli abgebildet, der den Schriftzug Coolest Monkey in the Jungle, was so viel heißt wie coolster Affe im Urwald, zeigt. Das Unternehmen zieht die Werbung nach heftiger Kritik später zurück und entschuldigt sich. Die Modebloggerin Stephanie Yeboah schreibt bereits am Sonntag: Wessen Idee war das denn bei H&M, diesen kleinen schwarzen Buben zu zeigen, der einen Pullover mit der Zeile Coolest Monkey in the Jungle trägt? Es sei doch hinlänglich bekannt, dass das Wort Affe eine verbreitete rassistische Verunglimpfung für Farbige sei. H&M entschuldigt sich bei jedem, den dies verletzt hat. Ein Foto des Kapuzenpullis ohne den Buben steht weiterhin online. In den vergangenen Jahren lösen Konzerne mehrfach Werbeskandale aus. 2014 muss das Modelabel Zara einen gestreiften Schlafanzug mit gelbem Stern zurückziehen, da er an die Kleidung jüdischer Häftlinge in NS-Konzentrationslagern erinnert. Im vergangenen Oktober sieht sich die Pflegeproduktemarke Darf zu einer Entschuldigung veranlasst, nachdem in einer Werbung ein farbiges Model nach dem Wechseln seines Tops in ein weißes mutiert.